Ich finde es einfach wichtig, dass wir alle ehrlich zueinander sind und dann geht das ganze Leben auch ein bisschen einfacher. Ich finde es nichts Schlimmeres gibt als Falschheit und deswegen ist mein Wort total die Ehrlichkeit, weil ich auch finde, dass es ganz, ganz wichtig ist, ehrlich zu sein. Vielen Dank.